Ihr denkt bei Qualzucht vermutlich direkt an Hunde. Aber auch bei den kleinen Papageienvögeln gibt es einige grenzwertige Fälle. Laut § 11b des Tierschutzgesetzes sind solche Züchtungen verboten, bei denen erblich bedingt Körperteile oder Organe für den artgemäßen Gebrauch fehlen oder untauglich oder umgestaltet sind und hierdurch Schmerzen, Leiden oder Schäden auftreten oder mit Leiden verbundene erblich bedingte Verhaltensstörungen auftreten. Ein Gutachten über die Auslegung des Paragraphen nennt auch relevante Beispiele für die Vogelzucht, die sich auf Haubenwellensittiche übertragen lassen. Am bekanntesten sind aber die Schauwellensittiche bzw. der Standardwellensittich. Sie werden für Vogelausstellungen gezielt gezüchtet. Ihr Kopf ist signifikant größer und kantiger und das Gewicht doppelt so groß, was mit entsprechenden Gesundheitsproblemen wie einer Fettleber oder Herzerkrankungen und einer größeren Neigung zu Tumoren oder Lipomen einhergeht. Die üppige Kopfbefiederung schränkt zudem die Sicht häufig ein. Sie behindert das räumliche Sehen, die Erkennung von Artgenossen und potenziellen Gefahren und schränkt die Orientierung massiv ein. Die unnatürliche Körpermasse in Kombination mit den veränderten Proportionen führt zu einer stark reduzierten Flugfähigkeit oder sogar zur kompletten Flugunfähigkeit. Dies beraubt den Vogel einer seiner fundamentalsten artgemäßen Verhaltensweisen und ist ein erheblicher Eingriff in sein Wohlbefinden. Das dichte Gefieder um die Kloake kann zu Hygieneproblemen führen. Gerade bei Durchfall habe ich schon häufiger erlebt, dass der puschelige Hintern den Vögeln Schwierigkeiten bereitet, die Kloakengegend frei von Kot zu halten. Ich musste dann die Federn häufiger kürzen. Noch schlimmer und zum Glück fast überall auf der Welt verboten sind die Federdaster oder Staubwedelwellensittiche. Diese gravierende genetische Anomalie trat zufällig auf und wurde nur in Ausnahmefällen tatsächlich gezielt gezüchtet. Betroffene Vögel leiden an einem unkontrollierten, lebenslangen Federwachstum. Die Federn werden 4 bis 6 Mal länger als normal, was zu vollständiger Flugunfähigkeit, schwerer Sehbehinderung und massiven Koordinationsstörungen führt. Der Organismus dieser Wellensittiche verbraucht enorme Mengen an Energie und Nährstoffen für das ständige Federwachstum. Dies resultiert in Kümmerwuchs, einem chronisch geschwächten Immunsystem und Abmagerung. Die Tiere haben eine drastisch verkürzte Lebenserwartung von meist unter einem Jahr. Haubenwellensittiche waren früher populär. Ihre Zucht ist aber heute auch zum Glück als tierschutzwidrig eingestuft. Allerdings wird in Japan noch immer eine besondere Form, die Hagoromo-Wellensittiche, gezüchtet. Diese Wellensittiche haben nicht nur die namengebende Haube, die wie eine Bietedsfrisur oder die Tonsur eines Mönchs aussieht, sondern zusätzlich Federn auf dem Rücken, die an Rotorblätter von Hubschraubern erinnern. Das für die Haubenbildung verantwortliche Gen ist mit einem schweren Defekt gekoppelt. Es kann in der Embryonalentwicklung zu einem Hydrocephalus, Wasserkopf, führen. Konsequenz: eine extrem hohe Embryonalsterblichkeit, die bei bis zu 48% liegt. Die überlebenden Vögel leiden unter diversen Defekten, wie einem Muskeltremor, also unwillkürlichem Zittern, Gleichgewichts- und Koordinierungsstörungen und zeigen Verhaltensauffälligkeiten. Der Wasserkopf führt zu einer Vergrößerung des Gehirns, und dies führt häufig zu tödlichen Hirnblutungen. Doch wie sieht denn nun eine natürliche, näher an der Wildform orientierte Züchtung aus? Der Hansi-Bubi, nach den beiden früher sehr beliebten Namen für die Wellensittiche benannt, ist die kleinste und agilste Form. Sie sind wie ihre in Australien lebenden Verwandten besonders flugfreudig und neugierig. Hansi-Bubis sind nur geringfügig größer bzw. schwerer als das Original. Das Gefieder liegt eng an. Die Augen sind frei und es gibt klar abgegrenzte Kehltupfen und eine klare Wellenzeichnung auf Flügeln und Nackengefieder. Also meine Bitte an euch: Kauft mehr von diesen agilen Wellensittichen und keine großen Neuzüchtungen.